siehst denn du? Erdnüsse, Mandeln, so Rosinen, getrocknete Früchte. Studentenfutter, weißt? Heißt, Studentenfutter ist das. Studentenfutter. Ja, weißt du, ich häng ja ganz, ganz viel mit Studenten rum. Kenn ich ganz viel Studenten, auch an der Uni. Bin ich oft an der Uni, ganz oft. Auch in der Uni, aber so an der Uni, überall, also ganz viel an der Uni, ganz viel. Und drum, Uni, Studentenfutter, passt super. Das ist Studentenfutter. Was isst du da? Puffreis. Puffreis. Bin ja ganz viel im Puff.